Jetzt kommen wir zum Pier. Okay, bin mal gespannt, was dort uns erwartet. Bist du bereit, Faski? Bereit. Ah, machen wir besser, hören wir damit auf, sonst werden die Leute noch zu Tode langweilen. Ach was. Hey, bist du hier für die Kohlen zuständig? Ja, das bin ich. Gut, das ist die Fracht aus dem Dorf Jumbo. Das T ist stumm. Was macht ihr da? Diese Bananen gehören Herrn Hammett. Gib uns die Kohlen. Wir kümmern uns um die. Ah, ein vernünftiger Vorschlag. Und bloß, zack. Komm hoch. Und nimm das. Gib mir die Bohnen. Ja, komm schon. Also irgendwie kannst du immer kritische Treffer landen, die nicht. Ja, aber nur wenn ich sie hochnehme und gerade eins. Oh, Burger. Komm hoch, nimm das. Ja, ziemlich unfair. Auf jeden Fall kann ich die Dose werfen. Oh, Was ist das? Ey, für was soll das gut sein? Aha. Y. Während Y Also zum Beispiel siehst du da unten rechts die Leiter, also die Sprossen dort oben. Da kannst du zum Beispiel hochspringen und dann kannst du sie einfach die Gegner treten. Zum Beispiel. Ja, ich sehe jetzt momentan jetzt. Ah ja, voll. Hui, hui. Kommt mal her. Ja, komm. Und Ja, komm schon her. Du auch noch, kriegst auch noch ordentlich Zackprügel. Hey, da kommen noch mehr. Ah, man kann wirklich so mehr mit der Sache interagieren, wie jetzt so mit dem Ball. Die weg. Shoot. Darf ich wieder runter, bitte? Geh runter hier! Ich komm Das nicht ist A. runter. Oder Y. Ah, jetzt. Ah, da ist ja jemand einen kritischen Treffer. Komm hoch. Hey, du, bleib mal stehen. Und da. Komm hoch. Nee, komm hoch. Und da. Haha, gibt's hier, das ist das Combo? Oh, da oben ist noch einer. Da kommen wieder noch welche mehr. Bring sie mal vorbei. Du weißt, sie beschäftigt mit mir. Ich kann nur kritische Treffer landen, wenn sie zu zweit sind. Ey, aber guck mal, die spawnen einfach so in die Luft. Okay. Siehst du, da ist gerade die Nummer 2 gespawnt bei mir. Muss man dann irgendwie weiter einfach? Hühnchen, ein ganzes Hühnchen habe ich gerade gefressen. Komm hoch. Nimm das. Aber weißt du, es gibt dafür kein Bier mehr. Ja, ich glaube, das mit der Lebensenergie und der Bier ist schon. Oh, hast du das gesehen? Kann nicht mehr. Ha, Ja, da ist ja Sprint, immer das so stimmt. Schrauber. Sprinter verlieren. Was? Du kannst den Eselstritt machen. Mach mal nochmal. A, X gleichzeitig. Gut. Ja. Eselstritt, hä? Du? Kannst nicht, hä? Du kannst nix. Oh. Ah, warte mal Oh, kurz. wow. Schade. Oh, wow. Musst du hochspringen oder was? Hey, wir haben Energie. Guck mal, unsere Energieanzeige. Wir haben uns gegenseitig Energie abgezogen. Ja, ich glaube, es sind getroffen worden von der Schaukel. Zerstöre Gegenstände. Aber Metallgegenstände können wir leider nicht zerstören. Ja, mit dem Rahmen um nur du und die andere. Okay. Okay, die kann man auch zerstören. Aber wenn sie ein Ja, bisschen nur mehr. du. Nur du. Wirklich du nicht? Probier mal. Nein, ich. Mach mal. Ja, komm schon. Gib dir mal Mühe. So macht man das. Hast du gesehen? Eifersüchtig oder was? Oh, Bananen. Oh, Donkey Kong. Ah, nein. Oh, Banana. Ah, wir müssen hier hoch. Achtung. Okay, muss ich dich hier hochheben? Was kann ich wieder. Ah, wieder rumklettern hier. Wie ein Affe wieder einmal, hä? Machst du wieder Kletter mal? Ey, warte doch mal, bin doch nicht so drauf. Bist du zu Schick ihn mal langsam? Schick ihn nochmal auf die Plattform runter. Zum Glück bin ich losgelaufen, hä? Sag, komm jetzt, ja. Das ist das ernstes Let's Ich kann Play nicht hier. Runterspringen. Ich kann nicht runterspringen. Mach mal. Kannst Dann du kann ich die runter Leiter und dann hoch. Du musst die trotzdem- hochklettern. Du kannst die drei Sprossen da nicht. Nein, kann er nicht. Aus, lass mal runter. Danke. Komm hoch. Jetzt noch mehr Kisten. Oh. Oh, nette Überraschung, Leute. Damit hätten wir es gar nicht gerechnet. Oh, unter der Banane habe ich Äpfel gefunden. Mogelpackung. Und Burger. Bananenburger. Komm hoch. Oh, Und bam. Neueste Kreation von SpongeBob, ein Bananenburger. Okay, Was kann ich damit konkret machen? Ich kann ja damit nur herumschieben. Hier hin. Hier hin. Hier hin. Glaube ich. Kann ich hier Bananen essen? Ne, ich kann sie nur werfen. Werf noch mal. Ich glaube, ich kann Baseball spielen, oder? Okay, Achtung. Und Terence Hill macht sich bereit. Ja. Bereit. Und Bud Spencer landet den Wurf. Oha. Komm schon, schie. Aber gar nicht so einfach, glaube Hey, ich bin doch hier gewesen. ich. Ja, aber. Ja, warte mal. Kannst du auch? Ja, wahrscheinlich nicht. 3, 2, 1. Meine Kle ist zu langsam. 3, 2, 1. Okay, das Kannst war's. du überhaupt was? Ich kann das. Nimm das. Okay, wie kommen wir jetzt hier rüber? Ah, du musst die Sprossen hoch hier. Ah, Kiste bitte. Ah, deshalb brauchen wir die Kiste. Kiste, bring die Kiste. Kiste. Naja, bin schon dabei. Hey, steh mir nicht im Weg. Ist das schon richtig? Oder muss ich weiter oben? Ja, perspektivisch. Ah, ist. Okay, ja, ich muss sagen, das ist ein bisschen das Manko. Ich kann nicht ganz genau erkennen. Und jetzt? Ah, eine Plattform. Wer hat das gebaut? Die Schweizer. Bitte Kisten kaputt hauen. Ich gehe jetzt wieder. Mehr kann ich nicht. Ja, jetzt hopp und hepp und hepp. Wow, ist die schnell. Ja, wofür ist das da unten überhaupt? Für mich jetzt fit, oder? Also ich komme da jetzt nicht, irgendwie nicht drauf. Was muss ich? Doch, mach hoch, mach. Nee, Da nee, unten komm ich jetzt nee, mach hoch die Plattform hier. Die Plattform hier? Ja, jetzt kommst du auf blau. Ah, Rätsel Okay, gut. gelöst. Ah, hast du noch was dazwischen? Es ist explodiert. Ja, von meiner Schönheit. Das kommt halt davon, wenn Schweizer Handwerker da sind. Hä? Ah, ja. Oh, wieder Prügler. Ah, endlich. Ein bisschen zu wenig Prügelei bis jetzt. Und Ey. nimmt das kritisch. Ah. Okay, gibt's noch was zu essen? Ich brauche ein bisschen Lebensenergie. Ja, du wieder. Hey, ich habe Hunger. Ich habe seit vorhin nur ein paar Bohnen Es gegessen. hat ganze Lager voll Bananen und du hast Hunger. Selbstverständlich. Und du schmeißt hier nur mit leeren Gläsern herum. Komm hoch. Okay. Hey, da kommen schon wieder welche aus dem Typen aus den Bananen. Ich weiß nicht, wieso ich keine Bananen esse. Ah, Bohnen regenerieren keine Energie? Was geht das jetzt für irgendeinen Schub? Kraftschub Ja, oder so? nur für die Ausdauer wahrscheinlich. Was ist sogar? Take this. Ah. Kannst du eigentlich alles werfen? Okay, ich werfe es mal. Achtung, jetzt kommt der berühmte Todeswurf von Buddy. Und zwar auf 3. 1, 2, 3. Komm schon. Ja! Ah! Home Run! Bravo! Bravo! Hast es doch noch geschafft. Du. Ey, wie sieht es mit Bierglas aus? Zerbricht das? Okay, warte mal kurz, ich bin bereit zum Wurf. Auf 3, Drei. Ist Aber kaputt gegangen? Glaub nicht, nein. Stabile Gläser. Verdammt nochmal, aus Sicherheitsglas. Oh nein, schon wieder diese Bohnen. Endlich haben wir euch. Ich glaube, der meint dich. Hey, kennst du die noch? Ich glaube, ich habe euch schon mal gesehen. Ach, nein, oder doch nicht. Jetzt hör auf damit. Genug. Ihr habt uns unsere Klamotten gestohlen. Weißt du noch? So. Hat er eine andere Stimme? Erinnerst du dich daran? Wir wollen unsere Klamotten zurück. Sind Sie bereit, Kapitän? Klar bin ich es, Wyke. Was? Eine geladene Angelegenheit. Sowohl Bart als auch Terence können schwere Angriffe landen. Halte. Aha. Oh. Das ist schon der erste Bossfight, hä? Ja, ich glaube. Und der andere schmeißt einfach nur seine Gegenstände. Ja, was? A oder B. Interessanter Bossfight, findest du nicht? Ja, ich glaube, es ist eher so ein Tutorial-Bossfight eher. Ich kann nicht schneller laufen. Oh, lass mich mal, lass mich mal. So, jetzt kann ich Phase 2. Ah, da brauche ich was. Wenn Terence einen Stock in der Hände hält, ist die Ah, Baseballzeit. Ah. Okay, jetzt muss ich dir Ah, doch, zuwerfen. B, Du musst. Okay. Da bin ich mir jetzt. Okay. Wir müssen einfach nur die Position tauschen. Ja. Achtung, Vorsicht. Lass uns jetzt mal runterkrachen. Ja. Komm schon. Nein. Ja. Oh, der andere. Okay, mach die bereit. Uff. Dong. Ah, ausgezeichnet. Und mit dir auch. 3, 2, Oh, 1. Ab in Ein den Last. Obelix. Obelix-Schlag, hast du gesehen? Ja, voll. Ist alles geladen? Ja, alles fertig. Alaska. Ab nach Ja, Alaska. die beiden werden jetzt auf Alaska gebracht. Tatsächlich ein paar Klamotten zurückgeben können. Ja, aber warum gerade unsere? Du meinst ihre. Aber jetzt sind es unsere. Also gut, das war jetzt aber gar nicht so schlechter erster Bossfight, aber einfach die erste Phase war ein bisschen, naja. Ja, das war jetzt zum Lernen, weil beide gleichzeitig Ja. A oder X drücken. Ey, du hast immer noch deinen Stock hier liegen lassen. Mein Stock. Mein Nein, nein, Gehstock. Ich habe leider nichts zum Werfen da. Ende Kapitel? Oder es geht weiter. Oh, was geht ab? Oh, Party, guck mal. Jede Menge zum Prügeln. Aha. Hilf einen Feind, mit Terrence Gegenstand. Aha. Gut. Noch einen Erfolg bekommen. Oh, muss jetzt hier oben auch noch abwerfen mit dem. Oh. Ja, du kannst das, ich nicht. Also kümmere ich mich um die hier unten. Du kümmerst dich um die hier oben. Bam. Nimm. Hey, was willst du denn? Das. Haha. Hey, hast du mir gerade was zugeworfen? Einen Stuhl hochgeworfen, aber ich weiß nicht, wo der gelandet ist. Passiert. Wieso hast du Oh, auch komm. können interagieren Komm damit? schon. Aber so viel Schaden macht der Wurf nicht. Ja, beim ersten sind es One-Hit gewesen jetzt. Also die oben zumindest. Ja, die oben sind so ist mit einem Schlag zu treffen, weil sie sind ja schon schwieriger zu treffen. Hoch hier und das. Ich kann nur mit Tomaten werfen. Ja. Ah, ich könnte jetzt noch ein bisschen Heilung gebrauchen. Gibt's noch was zu essen? Noch ein bisschen Apfel. Apfel gibt sehr viel Energie zurück. Das ist Gemüse. Da kann man nicht essen. Weil man Was Gemüse nicht Gemüse? Essen nicht kann. Äpfel sind kein Gemüse, das ist Obst. Die Genauso wie riechen ja an. Tomaten. Tomaten sind Obst. Das ist doch. Hey, guck mal, eine Kein Tankstelle. Guck mal. Das sind Zapfsäulen. Anzapft ist. Ah ja, Oktoberfest ist ja auch noch. Komm schon. Aber ich finde auch, die Gegner ist viel aggressiver als sonst. Als im ersten Teil. Und bis jetzt geht's. Ja, am Anfang. Ja, hast du gesehen? Ja, ich schlag wieder nur Löcher in die Luft. Ja, komm du auch mal her. Schlag und Schlag. Aber was ich jetzt nicht genau verstand bei mir, bei der nimmt ja die Energie relativ schnell ab. Bei mir so gut wie gar nicht. Ja, bei mir sind auch mehr Gegner, die auf mich draufdreschen. Also das Blau, du meinst Ausdauer, also Blau, jetzt Blaue halt. So, irgendwo habe ich doch vorhin einen Cheeseburger gesehen. Essen. Ey, ich wollte es essen! Da ist die Botschaft. Wie gedenkst du reinzukommen? Die haben sich eingesperrt. Wir finden einen Weg. Okay, ich habe Hunger. Ich muss was essen. Ist das? Ne, isst die Banane, das gibt Energie. Ist das? Nein, die Banane hier. Ich weiß nicht, wieso du die Banane essen darfst und die Banane nicht. Oh, schau an, was wir Ah, doch. da machen müssen. Ah, okay, ich muss dich hochwerfen. Kannst du draufsteigen? Ja, ich glaube, es ist so ungefähr. Oh, Hoppla. nice. Also ich finde, es ist wirklich. Man kann mir mit dem Hintergrund vielleicht rüberrutschen. Das wäre doch schön. Wir können jetzt wirklich mehr mit dem Hintergrund agieren, ne? Ja, mit Interagieren. Das ist schön gemacht, wirklich. Ah, da kommt wieder einer. Nee, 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 nee. Oh, guck mal, da kommt noch einer. Der kommt Und der zu ist dir. umfallen. Und Hamburger. Also man Das fragt sich wohl wirklich, Hamburger. ja, aber weißt du, was der Witz ist? Wieso nehmen die Leute eigentlich immer eine ganze Bratpfanne voll mit Bohnen mit? Oder Hamburger? In der Hosentasche, normal. Hamburger und so. Ey, in der Hosentasche. Das sieht so schön durch. Ja, du meinst eher, dass der Fett schmilzt sich durch, die Unterhose. Was kann man eigentlich hier noch alles agieren? Wahrscheinlich Ventilator oben. Der ist sehr. War schön. So, fast hier. Und jetzt hauen wir noch da. Ach, Stühle. Ja, mit Stühle kann man agieren. Aber Schreibmaschine auch. Ich glaube Ja. nicht. Nein, nur mit Schlag, Schlag. Stühle. Ah, erstmal Bohnen fressen wie nix. Ja, ich was jede Menge Bohnen gefressen. Ach, komm Also noch freue mal ich auf hoch. heute Abend. Hä? Komm mal hoch. Pflanze? Okay. Ich kann auch Pflanze kaputt schlagen. Also, was ist das? So ein Hof als Bild da? Was? Das Bild hier. Ja, ich glaube, es ist irgendeine Hof, Hütte. sowas. Ja, okay. Nix Spannendes. Oh, Ventilator, wo auch funktioniert. Und jede Ja. Menge Prügeleien. Na, komm schon, Kleiner. Zeig mir, was du kannst. Ich glaube, dass ich den kritischen Treffer landen kann, muss einer wirklich ein bisschen benommen sein. Und einfach zufälligerweise einer da stehen muss, gegenüber. Okay. Finde ich ein bisschen unfair. Da hast du den Einfachen erwischt. Haha. Oh, hallo. Ich glaube, der meint dich. Ja, aber im Grunde ist er kein schlechter Junge. Boah, jetzt ist aber Schluss. Was zum Teufel geht hier draußen vor? Ja, Wie Mr. Fox, entschuldigen Sie. Der Wir möchten scheint ein Konto großes Tier öffnen. zu sein. Was meinst du damit? Bin ich etwa ein kleines Tier? Hör zu, wir müssen zurück nach Hause. Ah, ihr seid diejenigen, die die Bananenlieferung gestohlen haben. Ihr wisst nicht, mit wem ihr euch an. Mr. Hammond erwartet euch auf seinem Anwesen. Dorthin geht es. Ja, ich habe nichts gedrückt. Bei längeren Texten überspringt es einfach kurz den Abschluss. Also Ja, Schluss. das ist schade. Muss man eindeutig sagen, das ist ein Minuspunkt. Ja, vielleicht wird es noch gepatcht, aber glaube ich eher nicht. Aber vielleicht ist es auf die englische Sprache ausgelegt und eben dann Ausgelegt, überspringt es halt ein bisschen. Aber ich finde, das hätten sie dann besser animieren müssen. Klingelt es bei dir zu Hause? Nein. Also hier immer so ein Klingeln im Ohr. Jetzt Ah, gerade das ist im zum Beispiel. Spiel, ja. Nein, das ist im Spiel.